Herzlich willkommen, neue Episode Sprityfox mit dem Schulti, dem Knot, dem Schocic und dem Simser wieder am Start. Simser, also, Labimser. Und wir sind da mitten in einer hure Mission. Eine hure Mission. Kann man das aufteilen? Ja, müssen wir aufteilen. Mit wem soll ich da? Oh nein, haben wir zu wenig Platz in den Autos, oder was? Ich nehme den. Soll ich bei dir in den Knoten hocken? Reinhocken, Knoten. Reinknoten. Also. Reinknoten. Also, ich lese mal vor, um was da überhaupt geht. Richter der Geschworenen. Das Rechtssystem geht unter, wenn Geschworene nicht ehrlich sind. Wir haben die 12 Mitglieder einer Jury bestochen, um einen Schuldspruch zu erzwingen. Mein Konkurrent muss ihnen für einen Fehlspruch mehr geboten haben. Aber sie haben mehr Geld genommen, dafür müssen sie bezahlen. Schalte sie rasch aus, sonst kommen dir die Cops auf die Schliche. Okay. Und das ist eben ganz spezielle Mission, weil das ist die einzige Mission im ganzen GTA 5 Online, wo man zu 8 spielen kann. Und wir sind 5. Ja, wir sind spannend, spannend. Leider, wir hätten zwar noch mehr Freunde online, aber ich glaube, die sind anderweitig beschäftigt. Der Edi Ango GTA, gut, der ist immer noch abgepisst wegen der 100. Episode. Ja, das ist verständlich. Und jetzt hängt meine PS wirklich. Nein. Also nein, ich bin jetzt gerade unter der Map gewesen, aber jetzt sind wir wieder da. Jetzt habe ich aber wirklich ein bisschen Angst gehabt. Wir haben nämlich mit technischen Schwierigkeiten zu kämpfen heute. Ja, der Knot fährt natürlich wie eine Sau. Knot, eigentlich macht es keinen Sinn, dass ich mit dir mitfahre. Hm? Ja. Weil erstens fahrst du, glaube ich, einen Scheissdreck zusammen und zweitens ist es gescheiter, wenn wir uns aufteilen. Hm? Ja, aber. Ja, okay. Auf Wiedersehen. Der Simser fährt aber nicht mit mir mit, das ist ja, ich meine nur, oder? Ja, nein, ist schon gut, aber. Oh, jetzt habe ich wieder schier. Jetzt habe ich schier abgestellt wieder, aber oh, hure schier. Hey, ich glaube, ich habe sogar auf den Knopf gedrückt, aber es hat ihn nicht recht verwünscht. Ja, Item. Verzögert noch. Nein, Checo ist draussen. Offline. Nein. Was? Was? Ohne Scheiß? Hättest du gerne. Ja. Oh, lecker, jetzt bin ich ja wirklich verschrocken. Ich gehe mal am Flughafen. Denkt dran, sobald der erste erledigt ist, sind wir unter Zeitdruck. Nein. Der ist schon erledigt. Ja. Ich glaube erst nach dem wie viel ist es? Nach dem ersten, oder? Der erste ist schon weg. Nicht. Der erste ist schon weg? Jo. Ja, dann stimmt es wieder mal nicht, was ich sage. Verdammt. Das Auto ist eingeklemmt. Sind echt die alle zu Fuß unterwegs, die Typen? Nein, meine ist im. Ja. Der ist beim Campus da irgendwo. Natascha. Ja. Einfach heisst, ich muss ins UG, aber. Du bist der Fritzl. Oder nein, nein, Beneta. Nein, wie hat der Typ geheißen? Fritzl. Pricknopil. Pädophil. Prickopil, ja genau, der Fritzl ist der andere gewesen. Was verdammt muss ich da machen? Da ist gar niemand rum. Ist das eine Anwältin? Ja. Das ist aber ganz eine geile Anwältin. Auf der Yacht. Ich so. Kann einfach so ein bisschen über den Haufen fahren. Spotify. Ja, aber ein Zechenhuren-Anwalt ist das. Ich glaube, überfahren kannst du sie im Fall nicht. Ich hau ihn also die Fresse. Wird wahrscheinlich zum Teil werden, glaub, beschützt von Polizisten. Ja. Ich glaube, jetzt kommen zuerst ein paar und nachher die zweite Horde. Ah ja, es gibt eine zweite Welle. Ja. Genau. Und nachher müssen wir stressen, glaube ich. Ja, ich glaube nach dem vierten. Oder sollten wir uns aufteilen. Zwei. Der eine ist irgendwie so richtig. Haben die auch Polizeilevel? Ja. Nein. Hast du einen gekillt? Ja. Okay. Hast du geschickt Aber gemacht. Ganz eine zähe Hurenfutz ist das gewesen. Geht da für Wörter? Zähenfutz. Oldie but Goldie. Okay. Jetzt habe ich wieder einen Ein erledigt. Geschworener wurde erledigt. Very nice. Der zähe Hure Fotz, Hure. Hua, hua, geil. Drüllst durch, du. So, der Georgie hat auch einen erledigt. Ich muss glaube irgendwie auf die Brücke, oder? Bruckoda. Oh, jetzt. Brucklopil. Jetzt habe ich Schmierlevel. Das ist jetzt aber gar nicht gut. Smire. Jetzt haben wir schon zwei Sterne. Schmerdi, Merdi. Das durch. Ich habe einfach das beschissenste Auto. Ich vergesse immer mit dem eigenen Auto irgendwie Missionen anzufangen. Ja. Was ist jetzt? Oh, da ist ein. Oh. Asshole. Ja, genau. Haben verwünscht? Very nice. Habe ich? Ist etwas gestanden bei euch? Hannibal. Nee. Oh nein, jetzt habe ich Wo bist du habe ich den eigentlich? Ball. Ja, das frage ich mich auch gerade. Ich habe glaube einfach einen Passanten ermordet. Ja. Aber einer ist in der Baustelle unten. Oder? Ah ja, genau, stimmt. Ich Wo ist probiere er? gerade dort hinten zu fahren, aber irgendwie. Oder ist er oben auf dem Dach gewesen? Der ist auf dem Dach oben, glaube ich. Ist er nicht unten? Der Ich hab letzte? das Gefühl, dass er- Ah doch, der war unten gewesen. Hat sich als Bauarbeiter getarnt. Gut. Der Elende. Oh, Ja, oh, seh dich, Polizei. Checo. So, und ich Oh, bin jetzt aber ich beim habe letzten. böse Probleme. Und jetzt noch? The Last One. Ja, das ist da irgendwie. Und dann geht die Scheiße erst los, Hey, glaub ich. Checo, warte ja, mal schnell auf ich mich. glaub's Warte. Ja, komm zurück. Ja, aber ich habe... Aha. Ich glaube nicht, dass du mit mir willst flüchten. Gut. auch. Aber nicht von da. Gut, jetzt könnten wir eigentlich versuchen, unser Polizeilevel schnell loswerden. hä? Ja, gut. Der letzte ist. Ist da Der bei mir, Knoten. aber ich sehe ihn leider nicht. Ah, jetzt kommt doch so wieder so ein dummer... Gehen wir da in Schermen links. Oh. Verdammt. Ist das genug schermig? Aber. Ja, das ist. Oh nein. Warte, ich Oder komm. spreng das schnell. Ja, aber... Meinst du jetzt etwas? Oh nein, schau, sind schon wieder jene. Willst du nicht lieber ins Auto kommen? Von allen Seiten. Nicht, dass du noch umkommst. Ihr sagt, wenn die Polizei Umkommst. losgeworden sind, hä? Ja, das wird nicht passieren. Aha. Komm mal. Und dann würde ich dann den killen. So. Siehst du, Furz. Ja, sonst killen doch mal, weil wir sind wirklich immer noch... Oh, Oder sollen warte, ich muss die noch sollen mal wir schnell sie umlegen? Wenn wir zuerst alle versuchen, die Schmierlevel loswerden, oder? Ich muss ihn eh noch finden. Ich sehe ihn gar nicht. Ja, ich rufe. Schuld ist sonst der Autobahntunnel da. Hm? Das wäre eine Option. Nee, ich sehe die nicht mehr. Ja, ich bin untertaucht. Du musst zu der Autobahn, weißt du, dort, die Höhle, die es dort hat. Okay. Der U-Bahn-Schacht. Ja, ich glaube, zwischen der Polizeileiche bin ich nicht so sicher. Nein. Ich sehe die, hä? Ich sehe die. Sedi. Ich habe müssen lachen bei der Sedi-Episode. Mit seiner geilen Maske. Die ist super. Nein, jetzt haben sie doch verloren. Jetzt kommen die in den U-Bahn-Schacht runter. Das glaubst Sind ihr schon bereit? du nicht. Ja, bring ihn einfach mal um. Mal Ist schauen, alles was verschissen. passiert. Ich sehe ihn zwar noch nicht. Oh nein. Jetzt könnte ich da grad schnell etwas Kleines ausprobieren. Schon mal da oben bin. Jetzt säckelt er, glaube ich, davon. Die anderen sind am Arbeiten in der U-Bahn rum. Jacko, komm zu mir da. Nein, jetzt bin ich bin im Elend. Oh, da fährt die U-Bahn. So, jetzt. Also, jetzt haben Die restlichen Geschworenen. Ja, 4 Minuten ist gut und ich bin sonst im Tunnel. Jetzt haben wir doch da noch etwas wollen. Ja, ich noch ein SWAT-Team. Ah, scheiße. Ja, das ist jetzt ganz schlecht. Schlecht könnte nicht sein. Ich komme da nie rüber. Am Leicester anrufen, sagt George. Wieso am Leicester anrufen? Ah, Schmierlevel. Kann man Schmierlevel weg während der Mission? Ja. Das ist ja auch noch der grösste. Hab ich nicht gewusst. Also, ja dann soll ich mal eher in den Norden rauffahren? Ja. Ich glaube schon, hä? Also, ich gehe in den hohen Norden. Ja, ich brauche unbedingt ein anderes Auto. Das kannst du echt nicht mehr brauchen. Das. Oh, da ist Ja, das Gangquartier da. Gell, das brauchst du gerade noch irgendwie Ganglampe. Ja. Hey, noch 2,5 Minuten, nein. Haben wir schon Geschworene umgebracht? Also ich habe noch keinen umgebracht. Oh, Ja, der wird von Polizisten beschützt. Sie fahren im Polizeiauto weg. Ne? Ah ja, stimmt. Mhm. Sehen wir nicht. Ja, und ich fahre 100 Kilometer. Ah nein, da ist dort oben schon jemand. Muss ich gar nicht dort rauf. Ah, dort war schon einer gewesen. Oder nicht? Ah, ich check's nicht. Irgendjemand fährt da rum, aber ich weiß nicht, was der da macht. Nein. Ja, Minute 40, ey, leck mir doch. Es sind noch 3. Einen habe ich noch. Ja, ich bin auch unterwegs zu einem. Ich sehe ihn zwar nicht mehr auf der Karte, aber das wird schon gut kommen. Nein. Ich habe einfach immer Angst, dass ich ihn dann nicht finde. Haftbombe musst du nehmen. Scheiß Bullen. Schön Knot. Ist nicht erledigt. Ja, dafür haben sie mich auch erledigt. Und jetzt haben schon wieder 4 Sterne. Ja, nein. Und haben ihr auch 4 Sterne? 3. Ich habe 0. Gut. Ja, ich bin aufgewacht und habe 4 Sterne. Ja, so geht's einmal. Ein riesen Zeug rundherum. 56 Sekunden. Oh. Gut, ich habe nochmal einen verwünscht. Oh. Nein, jetzt bin ich, wo bin ich denn da? Scheiße, ich bin am falschen Ort. Das ist jetzt ganz verschissen, da komme ich nicht rauf. Hey, nein. Komm, komm, komm. Ah, nein, ich schaff's nicht. Irgendeiner ist in der Nähe von dem. Ja, ich, aber ich komme nicht rauf. Komm, säckle. Nein, das ist wirklich... Komm, Jacko. Du schaffst es. Ah, wo ist denn der Nutzer? Oh, ich sehe ihn! Tschüss, Ziel! Oh! Tschüssen! Ah, er lebt noch! Nein! 2, 1, no! Nein, verdammt, verfixt! Hi! Habe ich ihn umgebracht? Nein. Du hast dich nicht selber. Ich habe ihn aber nicht mehr gesehen. Ja, Entschuldigung. Tut mir schon leid. Ja, dann machen wir es halt nochmal. Ja, hure Scheiße. Hure Scheiße. Dann verteilen wir uns schon am Anfang, das ist besser. Ja. Ja. Jetzt wissen wir, wo wir ungefähr sind. Nimmt einfach jeder, der am nächsten ist. Ich fahre gerade zuerst in den Hafen runter. Okay, und ich tu mich ein bisschen nördlich orientieren. Ich wollte den Schafsäckel von vorne umbringen, der ist wirklich. Also ich gehe dort in die Ja, Uni jetzt rauf. Hä? Kleiner Warnschuss, ist nie schlecht. Ich rufe am Mechaniker an, bestelle mein Auto. Aha, ist das eine Option? Mache ich das auch? Irgendein schnelles. Oh nein, ich habe das scheiß Geschwür da. Hallo. Was mit dem? Ist mit. Kannst du keins bestellen, wenn du schon eins da hast, gell? Nein, du musst es explodieren, also in die Luft jagen. Dann hast du es nachher nicht mehr. Ja, musst halt die Versicherung zahlen. Ja, ich habe es schon bestellt, ist gut. Wie heisst der andere da noch? Bastardo! Simser. Simser. Simser ist noch. Simser Cristiano Ronaldo 7. Eins glaub so. Der Sims da hinter mir her. Oh, da oben bin ich glaube noch nie gewesen. Das ist wunderschön. Ach, mein Auto taugt sowas von nix. Ja, für das ist der Zentono nicht schlecht. Das gleiche. Ich habe den Entity genommen, aber schön getuned. Der ist noch aus Zeiten, wo ich Geld hatte. Überfluss. Vor allem ein bisschen gepanzert, schussfest. Ja, das Beste ist eh, wenn du schussfeste Reifen hast. Ja. So ein Polizeistern 3 hast du sonst keine Chance mehr. Entity. Entity. Titi. Muss man da auf das hohe Gebäude? Oder nicht, oder? Nein. Schön, Simse. Schön genommen. Ich hoffe, beim nächsten Update gibt es wieder ein paar geile Autos. Nein! Mo, das wäre wirklich Ich habe geil. mich selber noch umgebracht. Ich muss. Was ist denn da? Kommen wir da nicht rein? Ah doch. Ist der im Bus drin? So, wo ist denn der elendige Geschworene? Schon, hä? Ist das der? Leck, ich schiesse im Zeug um und der hat nicht mal Angst. Jetzt haben wir 2 Sterne, Jupp Heidi. Hab ich. Ah, der regt mich so auf. So ist er das gar nicht. Doch. Wieso zielt das nicht automatisch? Ich kann nicht manuell zielen. Okay. Hat's nicht früher mal selber gezielt? Ja, kommt auf tut's die auch noch? Distanz drauf an. Oh, ich hol den auf dem Segelboot. Ne? Hat sich ausgestellt. Ah ja. Und ich bin jetzt dann am Hafen. Ist das der letzte? Ah nein. Aber viele sind nicht mehr, oder? Nein, ich glaube nicht. Oh nein. Gehe ich dann schon mal in das Haus. So. Wieder einer weniger. Was mache ich hier? Ich sollte anfangen, das Game ein bisschen realistischer zu spielen. Ah, verdammt. Ein Geschworener und dann geht's wieder los. Ja, kommen nicht da runter, hä? Die anderen. Nein, ich bleib da. Ich habe noch eine Rechnung offen da oben. Ja, ich treffe den nicht. Soll das nicht auch da zielen? Also, der leider nicht will. Wo ist das etwa gewesen? Da. So, also es geht los, hä? Okay. Gut. So. Ja, da ist gerade ein roter, der da vorfährt. Here kommt Johnny. Die haben wir noch nie geschafft, hä? Come on. Das war schon, das war eine gute Unterstützung. Schade, ist der Digi nicht mehr da. Ja, noch einer mehr wäre nicht schlecht. Ja. Oh, da ist ein Polizist. Uhr Keck. Das Bist war vorher besser gewesen. Hello, Sir. Ah, der. Oh nein, das. Okay. Ich glaub, der Polizist sprengt irgend weg. Macht da der Simser. Verdammt! Ja, es ist einfach verschissen. Es ist wirklich einfach verschissen. Man kann zum Geschworenen erledigt oder sonst einfach irgendwie. Check, der Schuld hat einen erledigt. Ja. Was im Falschen? So, noch 2 Minuten und wir sind alle beim Ziel. Das sollte reichen. Ist nur einer? Zwei. Ja, ist noch einer. Oh, ich komme immer wieder da. Knut, bist du noch bei einem? Ja, aber ich sehe ihn nicht. Bei welchem bist du? Baustelle? Nein, so ein Motel. Ah, der ist, glaube ich, auf dem Dach oben. Bei der Werbetafel. Ist der Kann aber das sein? das letzte Mal, den habe ich vorher gekillt. Aha. Das ist nicht der, den du gemeint hast, glaube ich. Und ich habe schon wieder Bullenprobleme. Ist nur noch einer um. Nur noch mehr meine. Und ich verrecke jetzt dann nicht. Noch Stunde 17. Ja, Stunde 17. Schlussendlich dann. Ja. Ja. Wo ist der hure Siech? Ah, da. Hast du? Ja. Schön, Knut. Schüttel die Cops ab. Geil. Nein. Ich habe keine Zeit mehr, wenn Gut, keine Zeit mehr, ja, das ist gut. Schüttel die Knots ab. Schüttel deinen Knut ab. Schüttel. Ja, ich bin da ein bisschen in einer Und geschüttelt und nicht gerührt. Kenn ich schon. Und tot. Hat sich das erledigt. Gut, du bist sie losgeworden. Und nachher müssen wir sicher noch irgendwo hinfahren. Oh. Oh, zum Matratzes Haus. Aber er hat ja auch Die hure Matratze. vier Sterne da. Was, zum Matratze musst? Ja. Zeigt es bei euch nicht an? Nein, weil ich habe noch Schmierlevel. Ja. Nein, jetzt muss ein Scheiß her. Und zum zweiten Mal in der Schieße. Jawohl. Hast du es geschafft? Ich bin sie losgeworden. Ich fahre mal Richtung Madrazzo. Wo ist der daheim? Der ist ein bisschen stadtauswärts, gell? Ja, so am Hoger oben. Dort, wo wir angefangen haben, oder? Eher westlich, gell? Bei der westlichen Autobahn. Dort, wo wir angefangen haben, oder? Aha, ah, der mit dem Terrassenhaus. Ja? Ja. Stimmt. Du kannst selber raus. Übergib dich im Matratzes Haus. Ah. Und begieß dich in Matrazes Haus. Oh, falsch gefahren. Ja, wir müssen ja wohl nicht alle dort hin. Nur einer lang. Aber es ist noch eine easy Mission. Ja. Ja, das ist noch spannend. Mhm. Ganz, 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 spannend. Aber für uns kein Problem. So, noch 400 Meter. Das ist geil. Sollte ich die noch Huregär, du. Huregär, sagt er, du. Hua, hua, hua. Gottverdammt, Huregär. Yes! Matrazzo. Congratulations! Super, super. Schön mit dir Geschäfte zu machen. 30.000. 3.500, ganz geil, ganz geil. Schön, schön. 30.000, ich habe nur 15 bekommen. Okay. Ja. Sind die so viele Kills? Ah, Polizisten, ja. So, So. geht ja. Nimm ein Taxi. Aktualisiere. Ja, ich würde sagen, ja. Nein. Urteile kann auch noch mehr. Dann kann man nicht mehr. Das wird Das immer kann man heikel. nicht mehr. Ich kann nicht mehr aktualisieren. Ja, manchmal musst du auch ein bisschen warten. Dann geht's. Aber wieso kannst du denn... Wobei, jetzt kann ich glaube wirklich nicht. Könnt ihr? Nein. Ja, dann machen wir den Chatlag. Ja. Gut. Du, aber sagen wir, das passiert wirklich und wir tun auf PS4 umsteigen. Würdet ihr es dann von Vorteil finden, wenn man kann den Charakter übernehmen kann? Yep. Pourquoi? Solange es noch GTA 5 ist. Also, Wieso denn? Ja, wieso hast du keine Fähigkeiten und keine Waffen und gar Ja. nichts. Ja, schon, aber ich meine, bei uns im Stand, wo wir jetzt sind, oder? Wir haben uns alles erreicht, oder du zumindest. Wir haben alle Missionen gemacht. Ja. Ja, und nachher sind es ja die gleichen Missionen. Ja, schon, aber es fehlt ja wirklich der Reiz, wenn du dann schon alle Waffen hast und genug Geld hast und das ganze Zeug, oder? Ja. Wäre es nicht glatter, alles nochmal durchmachen? Weil sonst wäre das Game dann irgendwann fertig, oder? Weil, ja. Ja, aber eben dann ist es schlussendlich wieder das Gleiche. Kannst du auf der PS3 nochmal durchspielen. Ja, es geht ja um das bessere Gameplay oder bessere Grafik, keine Ladezeiten, sicher sonst noch ein paar Goodies, Möglichkeit, um so Missionen mit 30 Spielern zu machen. Ja, ich denke, es gibt sicher noch ein paar Erneuerungen, die wir da noch nicht kennen. Von dem her. Also du wirst jetzt nicht wollen, nochmal alles durchmachen? Ja, das Gleiche irgendwie nicht unbedingt. Aber ich glaube, es ist noch lange nicht ausgeschöpft. Meinst du? Ja, weiss ich. Bin Vierter von 5. Das alle anderen überlebt in dem Fall. Scheiße, ah, der Scheiße ist noch Ton drin. Verdammt. Das ist immer schlecht. Ehrlich gesagt, habe ich gar nicht mehr daran gedacht, dass man sich kann abknallen kann. Jetzt hörst du aber den Ding Ja, kannst du wieder nicht nicht, wenn es ausweichen. dich im Visier hat. Der vorne zieht davon. Gefahr wie beim Holen. Du bist aber gecheckt irgendwie, ne? Nein, hast keine Chance. Ja, Scheißdreck. Ding wäre wieder mal geil. Wie haben die geheißen? Top Fun oder irgend so etwas? Ja, schon. Ja, Top Fun 1, 2, 3 jetzt. Ja, das wäre wieder mal lustig, ja? Ja, mit ein bisschen mehr Spielern und so. Wieso bin ich jetzt Zweiter geholt gewesen? Kein Mensch überholt. Ja, sind alle gestorben. Nein, ey, kaum verwachst wieder, tönt schon wieder ein bisschen. Er macht ja Flares. Oder automatisch Flares. Was ist Flares? Das ist so Deutscher Rapper, ich weiss, oder? Ablenkungsschmeiß. Schon, kannst du machen. Ja, der macht es irgendwie. Dacht's mir. Wurde geil. Flair. Flair. Flair, Schacke. Flair, Schacke, Flair, Schacke. Flasche Flair. So mele Wer ist echt vor? Der Chris. Sie, Jeff. Nein! Du musst dich einen opfern und Das dominiert mich. da einfach nicht dazwischen. Punkte Ja, kannst auslassen. ja du dich opfern. Das ist 5. Eigentlich wäre es noch gäbig, wenn man könnte die Antwort immer aktualisieren, dass man dort einfach die Liste hätte, wo man sich irgendetwas kann auswählen kann, wenn man Lust hat. Ja, schon. Vor allem, wieso geht es nur einmal aktualisieren? Ja, gell? Check nicht, check das. Oh. Ich glaube, wir kreuzen Ah, uns. sehr schön. Das Ah, der Simser. Der Simser simset mich. Simseur. aber ist Simsalabim. Was ist denn das? Der Knoll. Was schon? Schmeckt mir nach Flügelloch. Von dir? Ja, nicht. Wenn umgekehrt. Schon. Ich gib mal Vollgas. Ah, das ist, glaube ich, das Rennen, wo wir uns knapp vor dem Ziel schon mal abgeschossen haben. Ah. Das kann Das tönt schon wieder nicht, das mal macht mich so nervös. Schön. Schön fertig. Ja, Mann, Mann, Mann. Irgendwie. Oh, Ja, wenn eins très bien. keiner mehr am Arsch hast, dann. Aber es macht nicht wirklich Sinn, das Rennen. Es müsste mehr Kreuze sein. Ja, aber vielleicht. Die, die immer hin und her müssen fliegen und dann. Ja, mit den Jets ist es eh recht scheiße, wegen der automatischen Zielrakete. und so. Ja, schon. Ja, schon. Wenn du es mit den Schüssen müsstest machen, weißt du. Ja, schon. Das tut mir halt nicht sagen. Wieso sind wir so viel im Himmel? Am Himmel sind wir noch nicht am Ziel. Genau, das ist Zweiter. Rang 82. Ich weiß nicht, wenn das Autorennen. Ist das nicht so befriedigend gewesen? Was wär's? Ich versuche. Ja. Georgie hat mich das vierte Mal abgeknallt. Ist wenigstens ein bisschen Action. Ja. Ja, ein bisschen explosive Bilder. Ja. Wäre geil, wenn du fertig bist, wenn du den anderen noch könntest zuhören. Das hast du doch mal können, nicht? Ja, früher hast du das können. Mhm. Ich glaube nicht. Ja. Das ist ein Goodie, das dann wieder für PS4 kommt. Ja, genau. Kannst du sharen? Direkt. Videos aufzeichnen und so. Ah ja, stimmt. Schere, Stein, Papier. Aber natürlich ungeschnitten und Ja, kannst du nachher selber unkommentiert. Ja. Jetzt so was schnüfft. Ah, Knot, du hast ja PS4, hä? Oui. Seit wann? Vorgestern. Ah, schon ausgerüstet. Und wie fühlt sie sich an? Ja, eigentlich geil. Es ist einmal schön klein. Funktioniert alles bis jetzt. Es ist einfach viel schneller aufgestartet. Aber ja, Games hat es noch nicht wirklich geil. Also ja, Hast du überhaupt eins? Aber so Game-Ladezeiten und so sind die schnell. Die sind schnell und vor allem du kannst auch schnell zurückwechseln, ein paar Videos anschauen oder so und dann wieder ins Game wechseln. Also es ist, ja, Ah, es musst nicht immer Game beenden und so. Ja, und es ist relativ schnell geladen. Also ja. Lässig. Gut, mal schauen, Hast wie du es ein GTA Game? 5 dann ist. Ja, eben The Last of Us. Ah, stimmt, Last of Us, stimmt, genau. So, ich muss aufhören spielen, ist mir zu heftig gewesen. Kennst du? Ah, hast du es auch? Auf dem PS3? Ja, auf der PS3, ja. Okay. Die Typen mit dem Geschwür auf dem Kopf, ey. Ja, eben, ich bin eben auch nicht so gut. Ich hänge Die gerade auch. sind heftig. Ist zwar schon noch cool, an die anschleichen und so, Ja, oder? schon, ja. Aber, Ja, es ist Los schon geil. Santos Dreieck. Los Santos Dreieck, ja, genau. Ja, und die Grafik ist auch noch geil und so. Ja. Und Also los, die haben wirklich versprochen, es gäbe keine Ladezeiten mehr. Ja, gut. Bei GTA 5. Aha. Vergiss den Zwischen- online sicher. Ja, wobei. Die haben uns auch heiß versprochen. Also, Ja klar, Wann wobei im sie haben nie Frühling? gesagt, es wird von Anfang an verfügbar sein. Das haben sie nie gesagt. Ja, ja gut. Ja, aber Frühling ist schon gewesen. Ja, Jetzt haben wir gleich wieder Winter. Ja, früher ganz gesagt, ja, genau. 2015 vielleicht. Wobei ist ja gut, so haben wir noch ein bisschen länger Können wir uns auf etwas freuen? Freude. Also. Erstellt von Majevo Cheese. Genau. Dieses herausfordernde Rennen mit kurzen Runden bringt dich an die Grenze deiner Fähigkeiten. Vier scharfe Kurven stehen Ciao, Simser. zwischen dir und der Ziellinie. Vier scharfe Kurven. Ist der Sim so weg? Ja. Sind angeschissen. Ja, Feierabend. Soll ich ins Absolut Bett? verständlich. Ja, ist wirklich. Ich muss weg ins Bett. So, Was meinst du, Auto. George? Ist das App wäre geil? Base App. Ist das das Game? Wie die Schaus App, einfach Base App. WK, WK. Was nehmen wir fürs Auto? Oh. Aha, oh, ich bin schon drüber, sorry. Ja, schon zu Ich spät. weiß nicht einmal. Jeder, wie er will. Jeder, wenn er will. Ja, Auch ich habe mit schon irgendeins Security. ausgesucht, aber. Wie er will. Oh nein, jetzt hat es irgendetwas genommen. Naja. Schon gut, schon gut. Was ist es? Normal oder GTA? Oh, schön. Oh, mein Sound funktioniert wieder, geil. Haha. Jetzt mache ich euch fertig. So, Turbo Start Checker. Ja. Hey! Hui. Hat funktioniert. Du verblüffst mich. Aha. Das Rennen kenne ich. Ja, kommt irgendwie bekannt vor. Oh. Das ist da, wo ich immer in den Keck reingefahren bin, weißt du? Ja, so. Genau. Aber die Teile sind hure spät aufgetaucht. Ja, und so hure enge Scheißkurven. No! Ui. Ah, verdammt. Ist der Knot vorne in dem Fall, ne? Oh nein, das ist schon Shooty. El Schül. Sorry. Ah. Der Shooty. Ist der Ice-T ein Hey, Verwandter nein. von dir? Ja. Das ist blöd. Ah, Passt. So, abfahren. Der Knot und Georgie. Die geilsten zwei. Ah, ja. Die haben sich gern, ja. Und unsere Schuld fährt einfach wieder vorne weg. Ja, ich habe das Geld am nötigsten. Ja. Ja. Zum PS4 kaufen, meinst du? Ja, schon. Aha. Schon geil, wenn du das eigentlich könntest auszahlen lassen. Jetzt fahre ich falsch. Nein! Das ist Voll zusammengefahren. George ist, glaube ich, auch falsch gefahren. Ja. Scheiß Rennen. Oh, jetzt wird es noch eng in der letzten Runde. Hey, ich verpasse jedes Mal den scheiß Checkpoint. Ah nein, das ist der Knoten in dem Fall. Scheiss Checo. Scheiß Checo. Scheiß Checkpoint. Ah, kann man keine Bombe schiessen. Wieso machen wir eigentlich nie mit GTA? Ja, eben. Ich verstehe das echt nicht. Oh, der Simson hat geschrieben, sie ist rausgeflogen. Aha. Nee. Das sage ich auch immer, wenn es mich Runde anschießt. Ah, 4 von 4. wie kann man jedes Mal falsch fahren? Ja, wenn man Checo heisst. Verdammt. Ja. Oh, jetzt klebt mir einer am Arsch. Ja, das kennt man nicht anders von dir. Ja, ich schüttle ab. Das ist ein bisschen scheisse designt, das Rennen. Die Kurve Manchmal ist klemmt bei mir einer zwischen den Viertelback. Jetzt bitte einmal nicht falsch fahren. Komm, Jacob. Du kannst es, wir glauben alle an dich. Jawohl! Ah, Mann. Ey. Ist noch knapp geworden. So. Ja. Tü, tü. Lucky Mushroom. Du bist Dritter. Lucky Mushroom. Ja, und jetzt hören wir auf, oder was? Ja, für den mal schon, ja. Ja, dann halt. Sind wir uns? Schön sind ihr dabei gewesen. Bis zum nächsten Mal. Auf Wiedersehen. Bye. Ade. Adieu.